Partner von Venio SRL präsentieren die Automotorshow. Salut alle guten zusammen an der Automotorshow. Wir sind heute zusammen für den Renault Twingo Elektrik zu testen und uns nun zu gucken. Ich bin gespannt, ob das auch alles stimmt, was Renault uns so versprochen hat. Den Twingo hat für 30 Jahre für die erste seine 4 Pneuen auf den Makadam gesetzt. Und hat an der Zeit auch schon seine Konkurrenz. Die dritte Generation vom Renault Twingo gibt es auch als Elektroversion. Und wir hatten eine Spezialversion mit dem Namen Vibe am Test, die auch durch seine 16 Zoll Alufelgen mit Designelementen weiß an Orange, sein spezieller Kühlergrill, den Dekorring um Schaltknöppel, Sitzer mit Akzent am Orange, sowie der Vibe Striping und der Karosserie, an dem 3 Line Vibe Striping und Tableau de Bord herausgestochen haben. Durch seinen Undriff auf den hintersten Rädern bleibt die kleinen 3,2 Meter langen Auto auch erstaunlich spendabel an der Offer auf Platz. Die außerdem dafür sorgt, dass mal am Twingo Elektrik auch ein Punkto Ladevolumen von 219 bis 980 Liter nicht changiert wird. Und en plus ein flinker Wendekreis von 8,6 Meter kann aufweisen. Am Interieur bietet Twingo Elektrik wie auch seine ganze Familie 4 Plätze nun. Am Notfall für Großstrecken, 2 Großpersonen und 2 Kinder. Auf den 4. Plätzen sitzen sie bequem, wobei han dran Gefühl abkönnt, echter auf einer Bank zu sitzen, dafür aber genug Platz für den Kopf und für die Beine. Den Interieur vom Renault Twingo Elektrik ist an einer einfachen Form immerhin nach schick gehalten. Der Chauffeur kann über den 7 Zoll großen Touch-Ekran an der Mittelkonsole schaffen, der noch seinen Zweck erfüllt. Sein EasyLink Online-Mediasystem bietet viel vernetzte Services, die Fuhren und Leben mehr leicht machen. Wie zum Beispiel das Navigieren den nicht nehmen und das gewünschte Ziel, mehr ermöglicht doch, Over-the-Air-Updates nützliche Verkehrsinfoen zu liefern. Es kann in seine vorprogrammierte Strecke von daheim aus per App direkt und den EasyLink Navigationssystem schicken. Und mit der My Renault App bleibt ihn immer und überall mit seinem Twingo verbunden. So gut die Autonomie von der Batterie hat ihn immer am Blick, für ohne Probleme hinzukommen. Oder für andere Gegend die Elektrostationen zu finden. Und so gut diese App weißt du all Moment, wo dein Auto geparkt ist. Vergleich mal den 3-Zylinder Verbrennungsmotor mit dem Elektromotor. So schenkt den Elektromotor am Ruhemodus zu laufen. Nervig Geräusche vom Motor oder Vibrationen gibt es nicht. Und noch der Träger an der Boîte bleibt auf der Seite. Den Twingo Elektrik nutzt wie sein großer Bruder der Zoe automatisch ein Ersetzungsquad. Bei der großen Batterie mit der Leistung von 21,4 Kilowattstunden setzt Renault auch auf ein neues technisches System. Die mit 130 Wattstunden pro Kilo zusammengepressten Energie vom Lithium-Ionen-Akku geteilt mit Wasser gekillt. Was dafür sorgt, dass die Temperatur von der Batterie bei extremen Temperaturschwankungen konstant bleibt. Ganz lassen sich diese Schwankungen nicht vermeiden. Dazu hängt der Verbrauch respektive die Autonomie sehr stark vom Profil und dem Stil vom Fuhren auf. Schon bei der Normautonomie no WLTP gibt es große Differenzen. Bei den Mengen reicht die Energie für 190 km, bei einem anderen für 270 km. Wenn aber Lohai nimmen am Eco-Fuhrmodus NRW kann der mittlere Wert bis auf 220 km ausbauen, was wir auch an unserem Test fertig tun. Aber wenn lo fleißig den B-Modus, Rekuperationsmodus anschaltet, an dem wir auch viel gefahren sind, kann sich schon nach etlichen Kilometer Autonomie herausholen und dabei auch nachlässig mit enger Pedal fahren. Die Elektromaschine am Twingo legt 60 Kilowatt, umgerechnet 82 PS, bei einem maximalen Drehmoment von 160 Newtonmeter. Er bringt den 1,2 Tonnen schweren Twingo Elektrik auf eine maximale Vitesse von 135 km/h. Besonders sein Untere überzeugt. A gut 4 Sekunden von 0 auf 50 km/h brach aber bald 13 Sekunden von 0 auf 100 km/h. Das Geschäft vom Twingo Elektrik sind noch die Kurzoptritt. Und die beherrschen noch viel besser wie sie konventionell Britter.
puncto elektrische Energie oplöden geht den Twingo Elektrik mat vollem Äfer und Dabecht. Konkret mat 11 oder 22 Kilowatt. An dommer da ass den Akku an 12 Stunden bzw. a 60 Minuten erëm voll opgelöden. Wann ech lo iwwer all der Tränk vorschwätzen, so nech, dat se schon lang chemi so flotten handliche klengen Auto gefuersinn. Den Dawe Schweerpunkt durch de Bodem verbauten Akkuen deet dem Fuhrverhale gut. Am Stadtverkehr fielt sich den 3 Meter 260 französische Mini besonders wohl. Er beweist doch hei mat segem Undriff op den Hënnestrieder seg Stärkten wie sei Wendekreis vun nëmmen 8,6 Meter. An plus mat sege fichte Räder, die sich im 45 Grad aschlo losen. An dat sich heit sich vun enger Parkplatz op Grund vun senger kurzer lenkt auch einfacher weist as e weitere Pluspunkt. Op der Landstroos an op der Autobahn könnten in sinn Grenzen erweist hei e bëssen sinn Schwächten. Auch beim Säier an eng Keiere Raffuren spielt de Viersicht den ESP net mi mat. So wie fir mech auch perélech sinn Steierung e bësse mé direkt kennt sinn. Mi sos feist de klenge franzésche Filo schon sinn gut manéiere. Für diese Reportage vom Renault Twingo Elektrik aufzuschließen, wo mir die Lidi an der Wolle gesagt und nur noch 10 Meinung angeholt. Was mich beim Auto überzeugt hat, ass sei flotten Untritt, ass flink, ass handlech, so wie seg Automatik, die ganz gut ass, die gut schafft. Für mich ass den flotten zweiten Auto. Diese Renault Twingo Elektrik ass de perfekten Auto fir an der Stadt, wie Lidi auch schon sot. Mei ënner dem Strich iwwerzecht Renault Twingo Elektrik auch op kurze Strecken iwwer Land, wobei sein einzigen Notdeel d'Autonomie vun 200 km kein Großspringer lernt.